Hallo Papa, ich bin's. Hallo Opa. Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden's Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen. Wir versuchen es nächstes Jahr und dann klappt es ganz bestimmt. Fröhliche Weihnachten, Papa. Bis bald. Fröhliche Weihnachten, Opa. Fröhliche Weihnachten, Opa. Aber die Wahrheit, dass das Leben nichts mehr ohne dich. Wie hätte ich euch denn sonst alle zusammenbringen sollen? Papa. Drum is my home, means to me.